Hallo ihr lieben Kreativen, herzlich willkommen auf meinem Kanal Mellies Moments und herzlich willkommen in meiner kreativen Welt. Und heute habe ich hier mal meine Kiste rausgekramt mit Resten. Ich sage euch ja immer wieder, schmeißt nichts weg. Ja, es gibt für alles noch eine Verwendung und heute zeige ich euch mal, wie ich Dinge verwende. Ich habe hier so Reste. Auch dies hier war mal, ne, passt gar nicht so zusammen. War mal, habe ich zerschnitten, wollte ich eigentlich mal Lesezeichen draus machen. Da mache ich jetzt heute was anderes von. Ich habe hier so kleine Bilderchen. Ja, die würde ich jetzt, kann ich nicht irgendwie anders verwenden oder sowas. Oder ihr habt auch tatsächlich vielleicht mal einfach nur so eine Kleckerbilder, wo ihr mal angefangen habt. Irgendwelche Bilder, die euch nicht gefallen. Habe ich hier irgendwo mal so eins, wo man sich sagt, Mensch, ja, hier ist auch so eins, ne? Gefällt mir überhaupt nicht, aber kann man noch was draus machen. Und ich zeige euch, wie wir aus diesen Resten mal ein paar wunderschöne Karten machen mit Herzen. Passend zum Valentinstag, zum kommenden Muttertag oder auch einfach zum Geburtstag oder einfach so für ein paar liebe Menschen. Und dann beginne ich einfach mal und schneide aus diesen Dingen, die ich hier habe, Herzen raus. Und ich könnte mir das jetzt erstmal in so kleinere Stückchen noch schneiden. Dann habe ich da mal ein paar größere Herzen, ein paar kleinere Herzen. Oder, was auch gut funktioniert, wo habe ich? Solltet ihr so eine Stanze haben, ja, dann könnt ihr einfach auch mal ein paar Kreise euch ausstanzen und so einen Kreis in ein Herz verwandeln. Ich mache dann immer erstmal die Spitze, schneide mir am Ende einen Strich hinein oder einen kleinen Schlitz, das wird der Herzschlitz, und mache dann dieses hier einmal rund und habe dann sozusagen schon mein erstes kleines süßes Herz. Ja, oder aus diesen Dingern, ne? Nutzt hier die Spitze, die schon vorhanden ist, macht es freihand oder malt es euch mit einem Bleistift auf. Ich kriege das eigentlich immer schon ganz gut freihand hin. Und machen wir dann jetzt hier mal Herzen in verschiedenen Größen zurecht. So, da habe ich jetzt ein ganzes Stapel Herzchen geschnitten aus verschiedenen Papieren, so wie ich sie euch gezeigt habe. Und ich schiebe die jetzt mal hier zur Seite. Genau, und was braucht ihr als nächstes noch für eure Karten? Ja, einfach Kartenrohlinge. Notfalls, wenn ihr sowas nicht habt, könnt ihr die auch selber zurechtschneiden und falten. Aber so ein Rohling ist natürlich schon immer praktisch und die gibt es für kleines Geld. Schaut einmal in meine Videobeschreibung unten. Da habe ich euch Karten verlinkt, wo ihr die bekommen könnt. Gute Qualität und auch einfache Qualität. Und ja, hier auf diesen Karten befinden sich immer diese Falze. Ja, eine erhobene Seite und eine vertiefte Seite. Und für die, die es nicht wissen, diese erhobene Seite gehört nach innen. Denn jetzt, wenn wir die Karte falten, drückt sich dieser erhobene Teil wieder nach außen und sie sieht ganz normal aus. Würdet ihr es andersrum machen, würde hier Risse entstehen. So rum gehört die Karte richtig. Ja, und diese Karten gibt es natürlich auch in farbig. Sehr schön. Wer
farbig nicht hat, hat aber sowas, möchte aber ein bisschen mehr Farbe noch einbringen, der kann zum Beispiel, gibt es bei Teddy hier diese super gemischten Blöcke für ganz kleines Geld. 3 Euro, guckt euch das an. Da sind 48 verschiedene, also 48 Blätter drin in verschiedenen Farben. Die haben teilweise die eine Seite ist glatt und die andere hat so ein ganz tolles Strukturmuster. Sieht richtig nett aus. Sowas kann man nutzen, ja. Es gibt auch diese Designerblöcke, die kennt ihr vielleicht auch schon, habt die gesehen. Das kann man auch ganz toll nutzen. Auch ein bisschen crazier manchmal im Muster. Muss man gucken, ob das noch dazu passt, zu den Herzen. Ich mache es jetzt hier erstmal ein bisschen schlichter. Ich habe jetzt hier eine weiße Karte. Könnte zum Beispiel so was Farbiges da drauf kleben. Ne? Passend zu meinem Herzen hier wäre das schon ganz schön, was ich da vorhabe. Und ja, zum Kleben kann man entweder dieses ganz dünne doppelseitige Klebeband benutzen oder auch einfach nur Uhu und ein Prittstift. Ne? Das ist das, was ihr jetzt noch benötigt. Ja, hier klebe ich jetzt mal eben dieses schöne Stück auf. Dafür brauche ich immer, ich muss mal gucken, wo habe ich es? Ein Schmierzettel, damit ich mir meinen Untergrund nicht versaue. Ne? Den kann man dann notfalls zusammenklappen und wegmachen. Ja, und hier gehe ich jetzt einmal kurz mit dem Prittstift drüber. Das ist ein recht dünnes Papier, da reicht der Prittstift. Ansonsten mache ich ganz gerne immer noch mal am äußeren Rand auch ein bisschen Kleber. So, und jetzt ist hier nämlich geklebt. Jetzt kann ich das aber wegnehmen. Habe mir meinen Untergrund nicht versaut und kann mir hier dieses auf meine Karte kleben. So, ich habe schon so ungefähr immer ein Gefühl für die Maße. Ansonsten macht euch vorher ein Zeichen mit Bleistiftpunkten, wo die Ecken enden. Hm? So, wunderbar. Und die lassen wir einfach mal so. Da werde ich die Herzen dann ganz normal drauf kleben. Ja, und jetzt haben wir hier unsere Herzchen in verschiedenen Formen und Größen. Ich gucke mal, ob ich noch was mische. Hier könnte ich vielleicht noch ein, zwei größere Herzen nutzen. Oder ob ich das... Nee, da mache ich nur die kleinen. Gut. So, diese Herzen sind ja jetzt geschnitten. Und wen diese weiße Kante hier stört, der nimmt sich einfach noch mal einen passenden Farbstempel. Und dann nehme ich immer gerne diese Fingerlinge, die sind ganz schön dafür. Und kann dann hier einfach noch mal die Kante von dem Herz ein bisschen anfärben. Man könnte das auch, fällt mir gerade mal ein, ich probiere es mal mit Schwarz machen. Ich zeige euch das, was ich meine, hier mal an so einem größeren Herzen. Da kann man das vielleicht besser sehen. Ne? Wenn man hier jetzt so einen Schatten setzt auf dem Herz und das dann nachher einrahmt, dann hat das noch so ein bisschen mehr eine 3D-Qualität. Ja, kann man machen, muss man nicht. Ich mache das jetzt hier mal bei 2, 3, 4. So, soll erstmal reichen. Diese Fingerlinge bekommt ihr übrigens auch bei Teddy. Gut, so. Und jetzt geht es darum, hier einfach mal unsere Herzchen ein bisschen aufzukleben. Ich nutze jetzt hier mal die kräftigeren Farben.
verschiedene Größen. Versucht euch ruhig kleine, große zu machen. Ja, vielleicht so in der Art. Ja, das finde ich ganz hübsch. Verschiedene Höhen und Tiefen hier reinarbeiten. So, und dann kann man sich noch überlegen, ob man auf diese Karte noch einen Spruch machen möchte oder ob man das ohne Spruch nachher gestalten will. Ja, ich klebe die jetzt erstmal hier auf. So gefällt mir das ganz gut. Und das mache ich ganz einfach mit einem ganz normalen Uhu. Das ist Aquarellpapier gewesen, das ist also ein bisschen dicker. Und daher hält der Prittstift vielleicht nicht das unbedingt so, wie ich es gerne hätte. Aber mit dem Uhu klappt das dann ganz gut. Genau, nicht zu dick, dass es euch nicht rausquillt. Und ruhig vielleicht auch so ein bisschen hier über den Rand mal kleben. Sehr schön. Hier erstmal die äußeren. So, wunderbar. Nummer 1. Und es geht natürlich auch ohne, also direkt auf so eine Karte. Aber hier würde ich ganz gerne noch einen Spruch drauf machen. Und dann schauen wir doch mal eben, wo ich meine Sprüche habe. So, mal gucken. Ja. Den nehmen wir. So. Den kleinen mache ich jetzt nur mit dem Acrylblock, nicht mit dem Easy Stamp. Und da hoffen wir doch mal, dass ich das gleich gut erwische. Und kommt der hier oben in die Ecke hinein. Ja, das ist okay. Könnte jetzt noch ein zweites Mal tatsächlich. Aber jetzt hatte ich mich dafür entschieden, es nicht mit dem Easy Stamp zu machen. Und da muss ich damit leben, dass das halt ein bisschen, ja, ein bisschen schattiger ist. Ja, und hier setze ich doch jetzt einfach auch nochmal die Herzen drauf. Hier passen doch diese wunderbar. So. Okay. Das haben wir schon mal. Und nun geht's weiter. Machen wir mit dem erst. So, unsere Herzen brauchen noch eine Aufhängung. Und ja, das machen wir ganz einfach, indem wir uns hier oben erstmal ein Seil ziehen. Und ich mache das hier mit zwei großen Schleifen am Ende. Und ein Band, was sich hier zwischenspannt. Ja. Und hier oben wäre jetzt tatsächlich dann auch noch Platz für einen Spruch. Aber
Ich will die Herzen ein bisschen aufhängen und zwar sollen die auch jeweils ein Schleifchen bekommen. Und von daher, und dann ziehen wir einfach unser Herzchen hier runter. Und so könnten wir es schon lassen. Wenn euch das so gefällt, lasst es so. Ich würde mir jetzt hier noch so ein paar kleine Herzchen dran malen. Einfach, damit der Raum sich füllt. Hier so ein paar Aufhängerchen. Oder auch so gemischt, noch mit ein paar Pünktchen dazwischen. Das fände ich vielleicht sogar noch schöner. Und schon wäre eure Karte fertig. Wer mag, malt die jetzt noch ein bisschen aus. Ich glaube, das mache ich auch. Und wer möchte, könnte auch noch auf den Herzen ein bisschen herumdudeln. Sprich, die noch mit Mustern versehen. Aber die sind so schön, die möchte ich eigentlich so lassen. So, bei den anderen mache ich es genauso im Grunde. Wir haben hier noch unseren Spruch. Wir könnten jetzt hier noch einen Rahmen drum bauen. Einfach mal. Das wäre vielleicht auch noch eine Idee. Also ich ziehe jetzt hier mal noch einen Rand drumrum. Locker Freihand. Nicht mit Lineal. Freihand macht ein bisschen mehr, ja, so eine Lieblichkeit. So eine... Sehr schön. Das gefällt mir gut. Und dann ziehen wir einfach hier unsere Herzen runter. Machen da vielleicht die Schlaufen auch mal so dran, in der Mitte. Und gar nicht unbedingt oben am Aufhänger, sondern da, wo es gut platziert ist. Hier in der Mitte ist noch Platz. Den hängen wir da dran auf. Der passt auch hier hin. Sehr schön. Super. Genau. Ja, bei dieser Karte würde ich jetzt tatsächlich noch mal so ein paar farbige Sprenkel in den Hintergrund machen. Und ich überlege mir gerade, ich habe so ein paar schöne Glimmerstifte oder ob ich das mit den Acrylstiften mache. Glimmerfarben. Was hätte ich da was dazu passt? Nicht wirklich. Das sind hier so meine Glimmerfarben, die ich habe. Aber Acrylstifte hätte ich auf jeden Fall. Passendes da. Ich schau mal eben. Ein bisschen Türkis. Das ist gelb. Bisschen lila. Und das hellblau vielleicht. Hier. Das passt doch gut dazu. Die 4 Farben. Und damit setze ich jetzt einfach noch mal so ein paar farbige Punkte hier auf die Karte. Hier und da mal ein Sprenkelchen. Super. Das macht es doch schon viel lebendiger. Sehr schön. Sehr schön. Die gefällt mir schon gut. So, und hier wollte ich doch noch mal ein bisschen die Herzen
verziehen. Und dann nehme ich mir hier mal meine Fineliner. Auch die sind unten verlinkt und suche mir ein bisschen passende Farbe noch raus. Orange mache ich nicht. Orange ist schon sehr viel drin. Ich mache einfach noch Pink und Weinrot, die Farben, die da jetzt noch so drin sind. Genau, und dann gucken wir mal. Hier einfach noch mal ein bisschen diese kleinen Herzchen hier ausmalen. Ist natürlich schwierig, wenn man so einen farbigen Untergrund hat, dann leuchtet die Farbe von dem Fineliner nicht so doll wie auf einem weißen Untergrund. Aber trotzdem ist es noch ganz nett. Sehr schön. Und um das Weiß der Karte noch mal zu wiederholen, mache ich jetzt hier doch noch ein paar kleine Dudelpünktchen hinein. Ja, so soll es sein. Nutzt eure Reste. Ihr seht das, was man mit diesen wunderschönen Sachen so machen kann. Ich habe davon noch ganz viel, auch einfach mal Motive, die nichts geworden sind, die euch nicht so gefallen. Das war hier ein Osterding. Aber ich könnte auch hier noch Herzen rausmachen, ne? Oder ja, es gibt ganz, ganz viele. Hier habe ich auch noch so ein Ding, gefällt mir auch nicht wirklich. Aber für solche Sachen ist das dann optimal und dafür kann man das nutzen. Na, hier ist auch noch so eins, da würden auch noch schöne Herzen draus kommen. Ich hoffe, ich konnte euch einen kleinen Impuls geben. Wie ich immer sage, schmeißt eure Reste nicht weg. Wir haben jetzt 2 wunderschöne Kärtchen fix gemacht und ja, wenn euch dieses Video gefallen hat, würde ich mich sehr freuen, wenn ihr mir einen Daumen da lasst, abonniert meinen Kanal und wir sehen uns im nächsten Video wieder. Macht's gut, eure Melanie.